Okay, das ist jetzt das 9. Lagerfeuer. Okay. Ähm, Sachen. Was kann ich sagen dazu? Okay, folgendes, was sagen wollte, ist so, die Anbringung haben wir jetzt erreicht. Da liegt also pro Person da, das ist der Behälter, da mit dem CBC, das, was Sie als Hotel oder irgendwo Anbringung an der Küstenwache gemacht haben. Das ist der Behälter, das, was man suchen sollte. Viel Spaß beim Blutaufbau. Ähm, Einfach anschauen. Sachen, da liegt also, wer sich interessiert, der liegt irgendwo. Diese ganze Anbringung ist zur Sabotage und man sollte doch irgendwo darauf achten, so der Abstand Leiche pro Leiche, wo man liegt, ist auch ein Behälter dort. Und dieser Behälter hat diese Dinge, um die Belastung, die hier ist, zu überwinden. Diese Leute versuchen, diese Belastung, was Richtung Erdgeschoss-Wanderkomplex ist, zu verstecken. Und daher ist wichtig so, dass man checkt so, wenn die Belastung versteckt wird, dann wissen wir nicht die Menge, was wir benötigen, um überleben zu können bis dorthin. Daher achten drauf, die Anbringung, was Sie sagen, Leuchtturm oder Leuchtsignal oder Leuchtfeuer Sachen, um Hilfe zu rufen. Lauter solche Sachen, was die dort in der Manipulation machen, um wieder in den Hundekäfig zu landen. Achten drauf. Das eine ist der Umzugskarton, wo ich die reingesteckt habe. Und das andere ist dann immer noch das ein Behälter, der dort die Anbringung ist, wo wir uns befinden, ohne Werkzeug, das, was wir benötigen, um die Belastung, wo wir uns befinden, zeigt. Das ist das 9. Lagerfeuer, ein kleines Feuer. Es sind jetzt 216 Stunden her. Ich befinde mich hier irgendwo bei der Hauptstraße. Ja, wie kann ich das besser beschreiben? Das ist halt ein Berg, der irgendwo, ich weiß jetzt nicht die Namen, aber dieser Berg hat halt das, wo man sagen kann, da ist so ein Turm, so ein extra Turm gebaut worden, um auf Freiburg im Breisgau drauf schauen zu können. Okay, also was wichtig ist, ist so, dieser Behälter, wenn man aus dem Hotel rausgeschmissen wird, ist ja das Angebot, eine Anbringung irgendwo was, dass man an der Küste, dass man dort erkennt, ach, das kenne ich, das CRC. Das ist der Behälter, was hier angeboten wird als Hotelsachen. Also checken, dieser Behälter, was hier angeboten wird, Hotel, ist eine Manipulation der Abfahrt. Naja, okay, also leichter locker irgendwo erklärbar oder irgendwie erklärt, was hier los ist. Wichtig ist so, ähm, dass man drauf achtet, dass man nicht blöd wird, dass man wirklich drauf achtet. Also wichtig ist halt so, ihr liegt halt da bei diesem Behälter und dieser Behälter, was da drinnen ist, ist eine Rüstung, die zeigt die Belastung bis zum Schutzbereich, was man alles benötigt, bis zum Schutzbereich, um sicher dort wieder anzukommen.